Mein Name ist Escher Peter, bin verheiratet, 64 Jahre alt und wohne in Wiedorf, Pfarre, Oberwallis. Hier sehen wir jetzt im Hintergrund ist der Pfinwald und Rebberge und ich bin vor dem Haus, wo ich wohne mit der Frau und mit dem Vermieter zusammen in der Kellerei, also an der Quelle. Zur Freizeit wohne ich gerne wohnen, vor allem leidenschaftlich joggen, kochen und lesen und srf.ch Kommentare abgeben. Ich tue sehr spontan, wenn möglich, auf alle Themen Antwort geben. Das kann morgen um 5 Uhr sein, um Mitternacht. Und ich finde es sehr toll, weil das ist die schnellste Leserbriefmöglichkeit, die es gibt. Es wird da sehr hitzig oft. Ich habe da so den harten Kern herausgefunden, wer da immer wieder sich bemerkbar macht. Ich finde es sehr gut, dass man Antwort geben kann auf einen Vorwurf, der vielleicht nicht stimmt. Ja, ich bin schon eher ein bisschen nicht aggressiv, aber doch provokativ zum Teil. Ja, da kann man sich äußern und ich muss nicht lange warten, bei einer Zeitung zum Beispiel, für eventuell einen Leserbrief gedruckt wird. Hier erreicht sehr viel Publikum. Das ist vorteilhaft. Man ist informiert, man kann sich auch von jedem Ecke von der Schweiz kann man sich zu Wort melden.